Hobidieri. Ja. Und schee, dass du widder da seid bei The Forest. Mol widder schauen, ob jetzt irgendwo einer is. Ich hoff mol net. Da machen wir net zu. Haben wir noch was dabei? Jawohl. Wenn wir das mal essen. Ja, trinken. Is jetzt eh leer, das Scheißding da. Schnell kaputt, die Sachen, is das schon? Ja, es ist fertig. Das nehmen wir mit. Und dann schauen wir mal, was wir überhaupt da haben. Ich weiß grad gar net, oder? Ja, mit der Axt hier. Ja, ich weiß zwar, was ich da mache. Aber da muss ich erst gucken, wie's hiehaut. So. Jetzt dun wir gleich mal losgehen. Boah, jetzt hab ich schon gemeint, da steht einer. Boah. Ich hab einen halben Herzinfarkt gekriegt, oder? Tun wir den mal weg. Vorerst. Ich hätt nämlich gern mal uffgehn zu denen. Und mal irgendwie da so ein Ding bauen, dass ich da schnell wieder wegkomm. Wir haben zwar schon so ein Ding. So ein Teil. Aber das is mir net nah genug davon. Da müssen wir doch ganz schön Stück laufen. Und jetzt möcht ich erst mal schauen, dass das da gescheit hiehaut. Ich weiß gar net. Haben wir jetzt schon vorbei auf dem Aufweg da? Ich glaub schon. Oder? Oder net? Ich hoff mal, dass jetzt diesmal koi da oben haben. Bei dem Heisel. Dass wir uns mal ummelden könnten. Schauen wir mal. Ich hab auf alle Fälle das Speer. Ich hoff mal, dass da herum keiner is. Oder nix is. Ich seh nämlich grad gar nix. Ja, mal ein bissel langsam einmal gehen. Nicht, dass uns doch was sehen. Ich hoff jetzt mal, dass wir uns einfach jetzt nicht sehen. Oder dass sie uns nicht sehen. Immer so langsam gehen. Das noch nie ausprobiert. Bis jetzt schaut's ganz gut aus. Fertig machen können wir's dann immer noch von hinten aus. Okay, da is unser Ding, obwohl es da sogar geht, gell? Von der Entfernung her. Da braucht man was Einziges, wo dann auch wieder umgeht. Okay. Schauen wir, ob das hier hat. Oh, wow. Hat das gut grad. Haben wir, glaub ich, echt ein Problem. Oha. Wieso geht denn das fast net? Hallo? Ich mach jetzt den Drucker, weil dann stirb ich. Oder hängt's einfach bloß? Jetzt bloß? Ich kann net mehr weg grad. Hallo? Hä? Ich kann gar nix mache grad. Hallo, ich kann net mehr ESC drucke. Ja, super. Also ihr seht, was für eine Geschwindigkeit mir da fahren grad. Ich weiß net, warum das so spinnt grad. Okay, ich werd jetzt schneiden. Oder ich mach dann Ding. Okay, ich schalt euch wieder dazu, wenn ich drin bin, und dann schauen wir, was da fehlt. Also, bis gleich. So, jetzt sind wir wieder drinnen. Leider hab ich das da irgendwie net hingekriegt grad, dass das jetzt halt gegangen war so. Und jetzt sind wir grad im veganen Modus drin, weil ich einfach wissen möcht, ob ich da halt einfach mit Anlauf hin muss oder net. Das kann ich jetzt net ausprobieren. Das ist halt komisch irgendwie. Ich weiß net, was halt da. Moment, das hier. Geht mir net so. Ding, ich muss mal. Ach, S muss mir aus. Hab ich schon vergessen grad. So. Ja, alles wieder so hier. Also es hat halt nix gespeichert und gar nix. Das da wieder weg. Weg, weg, weg. Gehen wir wieder auf hier. Schauen wir mal, was jetzt da gefehlt hat. Ich hoff, dass bloß das war, weil ich keinen Schwung gehabt hab, mehr oder weniger. Aber normal kann's das ja auch net sein. Ich hab das ja noch nie hergenommen, keine Ahnung. So. Und ich hab ja dann am Schluss, ich hab ja gewartet halt, so 10 Minuten oder so, weil das halt jetzt ewig gedauert hat. Ich hab am Schluss, ich hab net einmal E drucken können, ich hab nichts machen können, ich hab net abspringen können, gar nix. Ich war sogar in luftiger Höhe schon abgesprungen, aber am Schluss bin ich dann am Pfosten gewesen, also es hat mich komplett vom Seil bis zum Pfosten versetzt. Das ist halt dann auch kack. Wenn wir schon da, nehmen wir das gleich mal mit. Das ist kein blauer. Den nehmen wir lieber nicht. Nehmen wir das mal da schnell ein bisschen. Wir können bloß zwei Seile mitnehmen. Also schauen wir jetzt gleich, jetzt nehmen wir aber gleich mal das da mit. Ich brauchen wir dann sowieso wieder. Ganz lustigerweise haben die selber in einer Basis auch so ein Ding. An sich selber. Als wären da andere drinnen. Ja, stimmt, jetzt wieder gleich noch. So, erst wieder vergessen. Nein. Da ist noch. Also, wenn wir's noch schaffen, gehen wir noch in die Höhle, aber ich glaub, das schafft man. Ich möcht mal in die Höhle rein und schauen. Ich weiß jetzt nicht, wo die Ding, ich hab nicht geschaut, wo die Axt ist, keine Ahnung. Aber ich weiß bloß, dass da rum eine Höhle ist. Und da halt einfach mal da reinschauen. Ja, ich weiß jetzt, dass sonst keine Höhle nicht. Ich weiß nicht, dass es noch so ein Katana gibt, das war ganz gut für die Schneier. Was ist da noch so? Was ist da? Gelbe Kisten. Das. Ach, Flares. Okay. Was ist das? Dinger. Sieht man wieder nichts, das ist schon was, was mich nervt. Aha. So. Ach, da waren noch Seile, aber die kann ich gerade nicht mitnehmen. So. Schaut dann so aus. Ja. Ah, neu. Ist das die? Aha. Hä? Bin ich jetzt blöd oder so? Wo is die? Muss doch irgendwo do vorn sei. Brauch mol kurz Licht. Ah, ich kann aa so aa. Sieht ma do was? Ja, mol do mache. Is eh wurscht. Ah ja. Net. Oh, do. Oh, hinten is, glaab ich, oder? Na, nee, nee, nee. Do muss doch irgendwo so hinten sei. Bin ich jetzt doof oder so? Also, eins weiß ich, dass do so hinten is, do wo die Höhle is. Des is, ah, do is. Ah ja, okay. Oh, des is Alkohol. Is do noch mehr Alkohol? Gut, ich schau jetzt, okay. Weil Laptop. Okay. Dann sollt ma lieber mol zurückkomme. Do muss ma wieder. Das Ding. Was ja ganz lustig is, aa wenn's jetzt ein vegan, das Benzin, genau mit. Das is zwar net groß. Muss ich mol schun sehen. Was würd ich jetzt sagen? So, dann was? Was is do? Was is jetzt sei? Pistolen oder was? Was kann denn das noch sei? Mit der Axt sei oder so, ne? So. Ja, klar, wahrscheinlich findt des eine oder andere jetzt scheiße, dass ich do die Sache net zum veganen Modus gemottet hab, is ja scheißegal. Weil ma sowieso nur oft genug daherkommen. Ich möcht jetzt bloß wissen, warum das net funktioniert hat. Es schaut jetzt meiner Meinung nach net so aus. Na, jetzt haben wir das schon wieder. Warum funktioniert das nicht? Also wenn's einer sagen kann, dann sagt es mir bitte, ich mach jetzt mal wieder einen Alt F4 und dann sehen wir uns wieder bei unserem Bett am Speicherpunkt. Also bis gleich. So, do sin ma aa schun widder. Also nochmol, hab ich die Ehre. Do nemme ma uns gleich an mit. Brauche ma eh widder etwas. Esse ma des mol. Und dann noch, do haben ma noch en Energy Mix. Ach, des könnt ich gar net Eat mache. Genau. So. Also, mir kenne des jetzt aber, ich reiß des jetzt einfach mol weg. Schalt jetzt des Ding an. Mir haben zwar die Dinger verloren, aber do kenne ma jetzt eh nix mache. Ich weiß net, ich glaab, dass des einfach zu flach is. Des kann sei. Schaue ma mol. Gameplay. Der Moment is nur. Hört sich wenigstens noch was an. Genau. So. Dann mache ma jetzt einfach mol so e Testding. Ob ma, ja, wie immer net gespeichert, des lasse ma jetzt. Des is ma wurscht. Mache ma nochmol irgendwie so e Plattform hin. Ja, des, glaab ich, kenne ma so weiter, halt noch nimmer am Wurscht. Was do? Sticks. Ja, ganz schön viel Sticks, oder? So. Und dann probier ich es nochmol aus. Wenn's aa noch net hihat, dann weiß ich's aa net. Nemme ma gleich widder den Stoff eisammle, weil er hat sich widder net gespeichert. Jetzt wird's ja gleich widder Nacht, also is eh wurscht. So. Echt, des is so komisch manchmal. Manchmal froag ich mich schon bei dem Spiel. Hey, die Ausdauer. Warum liegt da Medikamente rum? Ja, so. Kurz mal kratzen da. Ja. So. Mann, nee, nervt mich das jetzt halt. Das is voll blöd. Jetzt muss ich extra Plattform hinstellen oder was? Nur, dass ich die Scheiße da umkommen will oder was? Schon e bissel blöd. Hallo? Hallo? Genau, da runter. So. So. Da, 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 und da is e Seil. Wenn wir jetzt dann eh brauchen. Eigentlich ganz interessant. Jetzt weiß ich nämlich gleich, dass da wieder Ringe anfangen. Und da drin. Ach, da is Limo drin. Ach, wie geil. Ja. Auf die haben wir vorher schon aktuelle Flares drin. Jawohl. Ich mein, oh Gott, da war mal irgendwo, wo ich mich erinnere. Aber vielleicht is was anderes auch noch gewesen. Und das. Ja, das war nicht. Das war wieder so nicht. Das wollt ich nicht. So, hier. Kann nichts mehr aufnehmen. Dann. Aha. Die Vögel. Manchmal frag ich mich schon irgendwie. Haben schon e bissel komisch programmiert. Is da noch irgendwo was? Ja, das sind alles nur Tränke. Was is da? Oh, da schaut noch was anderes aus. Ach, Dynamit haben wir jetzt, wie geil. Was is das? Kann, glaub ich, auch noch. Ja, da sind auch noch drin. Okay, komm, das brauchen wir. Was is da? Nix. Gar nix mehr. Okay. Wow, ich glaub, irgendwo noch Stoff. Nicht so richtig was. Ach, wir haben jetzt da bei der Höhle. Oh. Warum? Hä? Aber wenn, hä, wenn dort Höhle is. Dann bin ich vor fünfmal. Mein Gott, ey. Was hab ich da vorher wieder geholt? Okay, also von uns aus an der rechten Seite die Hütten. Da schaut's noch gut aus. Okay. Da is noch was. Da haben wir schon alles, okay. Hä? Das haben wir doch vorher schon weg, oder nicht? Okay. Hängt da einfach schon wieder was, oder was? Was denn? Sollte man auf alle Fälle da hinten mal kleine Plattform her. Dass wir auf alle Fälle zurückkommen, weil dann, wenn uns eh nichts anderes übrig bleibt. Anscheinend bleibt mir nichts anderes. So, nochmal die Plattform hier. Custom Building. Plattform. Wie viel braucht man da dafür jetzt? 19. Des is ja schun hier un so, ja. So. Dann mer jetzt mal den mache, den will ich mal ausmache. Oder, na, lass ma so. Dann zeigt es wenigstens e bissel was. So, okay. Also, wie ich schun gsagt hab, des is was mer entweder, wahrscheinlich werre mer's die Folge jetzt nimmer schaffe, aber dann nächste Folge, also übermorgen, des hab ich schun lang gsagt, hey. Also übermorgen dann, huch, do. Übermorgen dann gehn mer in die Höhle un ich hoff, dass mer vielleicht irgendwie des Ding finden. Muss nur noch sei. Oh nein, ich glaab, des is noch runnergfalle. Oder? Ich glaab schun. Scheiße. So, dann gehn mer einfach do hinten. Kenne mer gleich mal e paar fällen. Ja, des wird jetzt auf alle Fälle die nächsten Folgen, wird net des jetzt des Bauen un so des werre, sondern eher die moderne Axt zum Besorgen, des Katana. Dann halt mal schauen, was mit die Höhlen überhaupt so e bissel is. Ich kenn mich do null aus. Informier mich dort, also dann wahrscheinlich morgen so e bissel. Ich hab ja wieder en Tag dann Zeit für Forest, wo ich dann net Forest aufnemme muss, un dann schau ich e bissel un dann leg ich's mir dabei mal so hie un dann kann ich schun mal, was hat er denn jetzt? So. So. Dort. Also, des is auch gesehen, dass du mit der modernen Axt auf viermal durch bist oder so, un dann, des is dann schun übelst. Ziemlich zwicker, aber ich glaab, des war so auch schnell fertig geworden, oder? Ich hoff, dass des jetzt noch was sieht. Aber schaut gut aus. Komm schun. Komm schun, komm schun, komm schun. Ah, jetzt halt. Okay. So. Ich glaab, ich kann noch kei Energie mehr sammeln, weil ich kei Aloe Vera mehr hab. So, lass ma des laufe. So, dann komm schun. Müssen mer sowieso die Nacht durchmachen, dass mer wieder en gscheiten Schlafrhythmus kriegen. Ja, des is zur Zeit irgendwie immer schlechter, is mir aufgefallen. So. Jetzt komm. Diesmal übrigens kei Aufnahme im Stream, sondern Offline-Aufnahme. Weil ich im Stream war ich irgendwie, ich war so fertig. Dann hab ich ja dann auch kein Upload irgendwie geschafft. Des war auch so was. Huch, do möcht einer abhauen. Was is des? Möcht einer abhauen. Boah, des is so scheiße, do siehst du einfach nichts. Hallo. Möcht doch bloß eich doch kurz herbauen. Dann braucht ma noch e paar für die Seilbahn. Die Seilbahn braucht ma auch noch e paar. Des is mir grad mal so eingefallen. Gut zwar. So, gehn mer e bissel vierer. Ja, e bissel schonen do. So. Dann braucht ma, dass ma do uffkommen. Gibt's do net so, des is doch, glaab ich, so e Seilding do. Climbing Rope. Brauchst bloß e Climbing Rope, des is auch mal interessant. So, dann gehn ma do uff. Un jetzt müssen ma do des do her do. Oh Mann. Erstmal so jetzt. Oh, gut. So, ich hoff, dass das jetzt diesmal hiehaut. Gehn mer mal zurück. Is mir jetzt wurscht, wenn die Folge länger wird. Ich möcht jetzt wissen, ob das funktioniert. Und das probieren mer zusammen aus. Das is mir wurscht, ob das hiehaut. Das is mir wurscht, ob das hiehaut. Das is mir wurscht, ob das hiehaut. Ich bin schon wieder am Albern. Oh, Tunnelblick. Gibt's ja net. So. Kannt mal wieder Tag werden, gell? Aber na, warum auch? Wo is denn unser Ding? Ach, scheiße, ich kann's Tor net aufmachen. Okay, ah, hier können mer hinten auf. Hab ich wieder vergessen. Lass mal ein bissel auffüllen da unten. Jetzt hätten se schon so, dort is. Die können gar net dort, weil die nämlich ausgestellt haben, soweit ich das noch weiß. Oder net? Hä? Es sind noch kurz dafür, wo noch grad an. Weil ich das ausprobieren möcht. Aber wie kann es dann sein, dass die dann rumschreien? So, dann. Eher. Hallo? Ich kann auch bei mir. Hab ich wieder vergessen. Muss ich immer auf den machen. Ich kann eh bloß noch zwei machen grad. Das is blöd grad. Okay. Drei Seile braucht mer dann noch. Ich glaub, die kriegen mer dann noch im Dorf. Das möcht ich jetzt auf alle Fälle schnell fertig machen. Ob das jetzt so eine überlange Folge wird oder net, ist mir jetzt egal. Ich möcht das bloß ausprobieren, weil ich glaub einfach net, dass das net zeigt, also dass das net hiehaut. Wir haben doch noch einen Hasen dabei, gell? Ja. Gut. Dann haben wir das wenigstens schon mal. Ich möcht's einfach jetzt wissen. Und da ich ja grad keine Meinung oder so zur Verfügung hab von anderen, oder ja selten irgendeinen Kommentar krieg oder so als Hilfe, probieren wir's halt einfach aus, machen wir eine überlange Folge und dann kann sich keiner beschweren. Hä? Bin ich schon richtig? Ich glaub schon. Naja. Hey, so kurz ausgeschaut, als wär ich falsch irgendwie. Also mal kurz da, weil mir hat uns Licht ausschalten müssen. Ich seh schon, mein Gott, hey. Entschuldigung, wird schon die scheiß Einrastfunktion da. Darf ich jetzt wieder weiterspielen? Ja, danke. So, viel besser. Oh, die Sonne geht auf. Der wird immer weg. Dann sehen wir eh gleich wieder ein bisschen mehr. So, komm schon. Oh, das is einfach so schön. Oh, hoppala. Die Maus verrissen. Ach, Scheiße. Das is voll Kacke. Wie soll ich das jetzt machen? Ach, Scheiß. Wieso fällt das da durch? Mein Gott, du kannst nix herlegen. Weil's da durchrollt. Super. Ernsthaft? Das wird der nächste durch. Und da geht wieder der Wind wie Sau, tut mir echt leid, wenn man mich nicht hört. Scheiße. Hey, warum brach i denn do noch Seile? I bin uff beide Seiten zamm. Für was soll i jetzt noch Seile brache? I versteh's einfach net. Ja, dann macht ma's halt doch net so. Dann mach i des jetzt halt offline fertig und belästig eich net weiter. Also, habts en schönen Tag, schlafts gut, bis übermorgen. Also, lasst en Like do, lasst en Kommi do, lasst en Abo do, wenn ihr's noch net dolassen habts. Also, habediere.